Okay. Okay. Ja, was ist unser erstes Ziel? Ja, unser erstes Ziel ist eigentlich, dass wir uns treffen, hä? Ja, ich würde auch sagen, wenn wir uns finden und so, sind wir schon weit. Das zweite Ziel ist anständige Knarre für dich und für mich. Das dritte Ziel ist ein Velo oder ein Auto. Ja, eh, locker. Und das vierte Ziel ist ein Heli. Ja. Oh Gott. Kein Problem, ey. Ja, nicht, oder? Wärst du zufrieden, wenn ich wieder Wasser finde? Ich bringe dir das alles. Du musst nur zu mir kommen. Ja, ich laufe ja die ganze Zeit, wenn du mich in die falsche Richtung schickst, ey. Ja, das tut mir schon noch leid. Ja, es ist halt sehr weitläufig. Man muss sehr viel laufen. Schon so. Und eigentlich spielt man DayZ auch nicht so wie wir. Das heisst, nicht einfach durchsäckeln und 1000 Zombies anlocken, sondern schleichen, schleichen, kriechen, schleichen, unauffällig kriechen und so weiter. Aber Also- das ist langweilig. Ja. Also am Anfang habe ich sie auch so gespielt. Das ist eigentlich schon noch cool. Also ganz am Anfang, wenn man neu anfängt, dunkt es mich, hat das Game. Wie soll ich sagen? Ist Was einfach, denn? es ist fesselnd, es ist spannend irgendwie. Also mich hat es ziemlich spannend gedunkt, weil eben, du musst mega aufpassen, dass du nicht stirbst. Weil wenn du gestorben bist, musst du ja wieder von vorne anfangen, oder? Das ist leider so, ja. Und da passt man eigentlich schon mehr auf, was man macht, weil je nachdem, wie viele Stunden das man gespielt hat und der stirbt, schießt es einem dann vielleicht ein bisschen an. Darum tut man eigentlich auch ein bisschen aufpassen. Aber ja, je länger dass man es spielt, also ich habe es jetzt auch eine Woche gespielt. Du bist nie gestorben, ey. Ich hatte drei Charakter gehabt. Der erste, ich bin eingeloggt, ich habe das erste Mal gespielt, bin eingeloggt, ist ein Spieler mit einem Heli gekommen und hat mich runtergeschossen. Oder das ist gerade so. Ein Heli ist ja so etwas von selten. Und so schwer, um den zu reparieren. Und ich komme rein und genau so einer fetzt mich runter, oder? Das erste Mal. Der zweite war, dort bin ich eigentlich auch recht lange am Leben gewesen. Dort hatte ich eigentlich recht viel gehabt. Und das war ein ganz komischer Zufall gewesen. Dort hat mich ein Zombie einisch gehauen. Also ich bin eigentlich recht weit von einem Haus weg gewesen. Und ich habe den irgendwie angelockt. Und der ist hinter mir nachgekommen. Und ich habe mich umgedreht und wollte schiessen, habe aber nicht getroffen. Und der hat mich einisch gehauen. Und ich bin bewusstlos geworden. Und währenddem ich bewusstlos war, hat er mich ein bisschen aufgegessen. Also ich bin wegen einem Zombie-Schlag gestorben und ich habe volle Energie gehabt. Hä? Also, ja, wenn man Pech hat, stirbt man ziemlich schnell. Ja, aber das ist verdammt scheisse. Ja, das habe ich auch ein bisschen scheisse gefunden, dass ich wirklich wegen einem Schlag eigentlich gestorben bin. Weil es ist wirklich zufälligerweise ist er gerade ohnmächtig geworden und ja, das war's. Ja. Aber Zombies sind alle gleich stark, oder? Ja, nein, es sind eigentlich alle gleich stark. Ich weiss nicht, vielleicht habe ich irgendwie Schmerz, also weißt, ja, vielleicht hat mein Typ Schmerzen gehabt und ich habe keine Painkillers genommen. Das kann schon sein, dass er vielleicht empfindlicher ist oder so, keine Ahnung. Und der hat vielleicht einen Schlag ausgereicht und er ist ein bisschen verschlafen. Ja, und der dritte Charakter, der hat eigentlich recht lang gelebt. Und den habe ich jetzt eigentlich von allein gekillt. Oh. Hey, ich habe fast 1000 Kills gehabt mit dem Siech, Mann. Ja, aber eben, wie gesagt, wenn man eigentlich schon ein bisschen länger spielt, dann weiss man auch, wie die Zombies reagieren, wie man sie dort abhängen, und man ist da eigentlich nicht mehr so vorsichtig unterwegs. Man muss da eigentlich nur noch auf die anderen Spieler schauen, weil die sind einfach unberechenbar, oder? Das ist leider so. Aber das mit dem Friendly funktioniert noch gut, ne? Ja, also ich habe eigentlich ehrlich gesagt auch noch nicht so viele Spielerbegegnungen gehabt. Moment, da musst du ein paar Mal Wo Action muss ich jetzt gehabt. da durch? Muss ich da durch? Letztes Mal haben wir ja mega geflüchtet und alles zusammen. Ja, schon. Ja gut, dort, wo du einmal aufgenommen hast, ja. Ja, das kleine Teil, ja. Hey, ich habe ein Boot gefunden. Ah nein, es ist nur ein Stein. Jetzt habe ich gemeint, es sei ein Bötel. Ja gut, dort, ja. Der hat uns, oder dich gekillt gehabt dort, ja. Das ist. Der hat uns anders gejagt, ey, dort. Durch das ganze Zeug durch und so. Aber sonst habe ich nie etwas gehabt. Ich bin nicht speziell auf Spieler angetroffen. Ich habe sie zwar immer beobachtet, weil ich ein Sniper-Gewehr hatte. Hast du keine angegriffen? Hä? Hast du nie einen angegriffen? Nein. Mit dem Snipergewehr? Nein, ich bin doch kein Arsch, ey. Ich habe nur einen gekillt aus Versehen und zwar bin ich am Laufen Aus gewesen. Versehen. Ich bin am Laufen gewesen. Und dann hat irgendjemand auf mich geschossen und ich schaue zurück und sehe einfach gerade einen Typ. Und habe ihn abgeknallt. Aber es ist, glaube ich, nicht er gewesen, weil er hat nur eine Axt in der Hand gehabt. Ja, blöd. Ja, aber sonst, ich habe nicht einen einzigen Spieler gekillt sonst. Okay. Ja, ich bin eben ein... Weißt du, was ich meine? Ja, aber sie würden dich auch killen, wenn sie könnten. Ja, das ist ja so, ja. Ja. Ja, schon. Nur so nebenbei. Hey, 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 wo sind wir da? Oder wo bin ich da? Oh, juhu! Ich habe Grafikfehler. Hure geil. Hure geil. Eigentlich hätte ich das ja mit dem letzten Patch so aufheben. Weißt du? Aha. Was? Eigentlich hätte aufheben, ja. Also die Grafikfehler haben sie beheben mit dem letzten Patch. Okay. Weißt du, was die auslösen? Also was das die Grafikfehler auslöst? Mhm. Der Stacheldraht. Ja, eh! Das heisst, wenn irgendwo auch mega weit weg irgendwo ein Stacheldraht aufgestellt ist und du schaust nicht hin, dann kommt der Grafikfehler. Aber jetzt, was sagst du im Fall? Ich bin da gerade bei so einem Lager oder irgendetwas und da hat mega viel Stacheldraht und alles spinnt. Aber du bist noch nicht in einem Dorf oder so. Weißt du was? Lauf in der Schiene nach, weil dort treffen wir uns sicher, gell? Ja, aber ich muss schnell da schauen, man, da hat sicher Knarren und so. Knarreten? Ja, das heisst, wir müssen jetzt gerade mal etwas Game neu starten. Da. Und meistens ist nach einem Neustart ist wieder tipptopp. Kommen wir dort rein? Nein. Ja. Das So, ist halt warte. Arma Live. Zuerst mal eine Stunde gamen. 15 Let's Play Folgen machen, bis wir sich gefunden haben. Genau. Mein Problem ist, ich weiss nicht, wo ich bin. Oh fuck. Ja, ich habe auch so keine Ahnung, ehrlich gesagt. Also wenn du in einer grösseren Ortschaft bist, lauf nicht zu weit, gell? Ich sehe einen Flugzeughangar, Mann. Ah, ich weiss, wo du bist. Und Ich ein bin- Jeep! Ein Jeep! Mit Rädern dran und so. Steig ein? Ja, warte schon, ich habe 13 Zombies hinter mir. Ja, kannst einfach einsteigen, die könnten nichts machen im Auto. Ah nein, das ist Schrott. Okay, vergiss. Schade. Also kannst du einsteigen, oder was? Ja. Bist du sicher? Ein Lastwagen! Ein Lastwagen! Mit Rädern dran! Ja, kannst du einsteigen? Ja, ich muss zuerst durchweg. Ein Lastwagen, das wäre ja eine Legende, hey. Ah, auf der einen Seite fehlt ein Rad. Schon? Ja, der ist mega frisch. Hast du es? Ja, aber eigentlich solltest du einsteigen, nicht? Ja, kann einsteigen, wenn 1000 Zombies hinten dran sind. Ja, die könnt ihr eigentlich nicht machen. Ja, eh, sie hauen nicht gestört. Wenn du drinnen hockst. Ich kann gar nicht einsteigen, ich bin nicht dazu gekommen, Mann. Ich bin nicht und jetzt gerade auf die Boxen, die Arschloch. Ich komme jetzt auch gerade an den Hangar. Okay. Das ist eigentlich gerade sehr gut dort, weil dort gibt es sehr viel Munition. Ja, ich war mal mit einer Knarre zufrieden. Ja, komm zu mir, ich kann schon einen. Oh, meine hat Schmerzen, er zittert. Er hat den Vibrator angelassen. Ja, mein Zaufen blinkt. Schon? Mhm. Das ist nicht so hübsch. Ja, so. Kannst du irgendwie die Zombies abschütteln? Ja, ich renne jetzt mal in den Hangar rein, dann können sie ja eh nicht laufen, nicht rennen. Ja, was brennt da? Hallo, da brennt etwas. Hm, das habe ich auch noch nie gesehen. Im Hangar innen können sie rennen, die Arschlöcher. Du bist jetzt im Hangar innen. Oh, ciao. Was? Nicht gut. Ja, mal ein bisschen gefährlich. Dort hat sicher hure viele Spieler. Hey, eine Nonne verfolgt mich. Zwei sogar. Geil. Das geht. Ich finde es ein bisschen komisch. Ein bisschen grusig. Ich kann mal da durch. Los, lauf, Forrest, lauf! Echt so zwei grusige Hure Noten habe ich jetzt wollen sagen, Entschuldigung. Nonnen. Geil, geil, geil! Scheiß Zombie, nein, du Wichser! Er hat mein Koma gehauen, Mann. Ja, easy, jetzt bist du eh gerade tot, hä? Und ich blühte. Ich hätte einen Saufen gefunden und ich wollte es auflesen und dann hat er auf mich gehauen. Ja, überlebst du es, oder? Weiß nicht. Ich habe noch 6000 Blut. Ja, ich glaube, ich überlebe es. Aber lassen Sie mich jetzt in Ruhe, Mann, oder ich hau jetzt nicht weiter auf mich. So, jetzt bin ich gleich bei dir. Versuche irgendwo in ein Haus hineinzukommen. Eigentlich ist ja dort so eine, neben dem Hangar ist ja so eine, wie sagen wir an dem, so eine hure Tower, dort kannst du ja reingehen. Sie kommen zwar hinten nach, aber dort ist sicher ein Knarren. Weißt du, was ich meine? Muss ich noch verbinden da. Ich habe darum noch gerade Saufen gefunden da am Boden. Das hure Saufen blinkt anders. Die Huren Nonnen, ey. Eigentlich könnte ich da schauen, ob es ein Rad rum hat. Ein Rad! Ja, kannst du zu mir kommen, Mann? Ja, ich bin dran. Ich bin im Hangar innen da, am Warten. Ich habe noch 5000 Blut. Und alles zittert und macht und ich habe Hunger und... Ja, ich habe alles. Ich habe Blutpack und Schmerztabletten und... Ja, dann komm mal daher. Komm mal daher. Voll. Ich komme, dein Retter naht. Ja. Hure geil. Hure geil. Wie lange nehmen wir schon auf? Keine Ahnung. Das ist sicher bald Rekord, hä? Wie lange das man braucht, um sich zu finden. Ja, so lange haben wir aber auch noch nie gebraucht, ne? Das ist ja so. Gut, wenn man zuerst gegen, also voneinander wegläuft. Ja, das ist halt so, hä? Ja, wenn du mir keine konkrete Angabe kannst geben, weißt du? Ich hab gesagt, es hat ein Schiff und einen Berg. Das ist sicher das Einzige, was dort ist. Ja. Ja, das kann schon sein. Ja. Aber ich kenne doch die Map nicht auswendig. Was nicht? Du hast etwa 790 Stunden gespielt. Nein. Das sind nur etwa 30'000 gewesen. Ah, ja, da geht's ja noch. So, warte jetzt, ich glaube, so wie ich es im Urin habe, bin ich gleich bei dir. Entweder bin ich jetzt gerade bei dir oder ich bin komplett falsch. Ja, ich tippe jetzt mal aufs Zweite. Was? Du hast kein Vertrauen. Hey. Ja, aber das könnte schon noch sein. Hm. Nein, warte. Nein, schon wieder ein hure Grafikfehler. Ja, da ist schlimm im Fall. Im Hangar umeinander ist schlimm. Das ist nicht... Wow. Ja. Ja. Das sehe ich da genau nicht mehr. Tust du gerade das Schnitzel klopfen bei dir daheim? Nein, eigentlich nicht. Weil es so geklopft hat? Ja, könnte das sein. Was klopft? Ist das jetzt nicht? Nein, easy. Du hörst, glaub ich, Gespenster, Mann. Gespenster? Hey, ich sehe gar nicht, ich sehe nicht... Ja, easy, jetzt habe ich noch einen schwarzen Bildschirm. Wenn ich jetzt in die Richtung schaue, habe ich einfach... Sehr interessant. Das könnte ein Zombie sein. So. Ja gut, ich denke, das ist mal unsere erste Aufnahmepause. Hä? Ja, in dem Fall ja. Das NV? NV. Ja, dann machen wir zuerst mal eine Pause und dann muss ich das Game neu starten und dann machen wir weiter und dann finden wir uns und dann sehen wir, wie es weitergeht. Das ist voll spannend, hey. Urgeil, ich freue mich drauf. Ja, ciao. Ja, ciao.